Musik Bist du von allen guten Geistern verlassen? Das machen wir ganz anders. Also, Sanlio, ich fülle den Becher mit Wein. Dann reiche ich ihn dir zu und du füllst den Wein in die Kanne. Du siehst es ganz einfach. Dann reiche ich ihn dir. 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 Sieh mich mal an, Sanlio. Du bist Sternhagel voll. Haltung, Sanlio! Reiß dich zusammen. Der wartet doch auf den Wein! Bring die Leiter weg und dann ab nach oben. Sag mal, was feigst du, wie toll? Ich sag dir, ich bin vielleicht blau. Du musst das natürlich in alle Welt hinaus prosauchen. Hör auf, reiß dich zusammen! Ich bin dein Sohn, Väterchen! Du wolltest dein Väterchen ausstoppen lassen! Ha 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 ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha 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 ha! Komm mal her! Weißt du doch heute Nacht auf dem Wahnsinn! Ha ha ha! Hahahaha! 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 Für ein Mädchen vom Lande, Bin ich stramm und gut gebaut, Hat in anderen Städtchen, Schon viel müßere Mädchen, Liebster! Liebster! Und dann wirst du mein sein... Hahahaha! Still bist du blöd! Hahahaha! Woher kennst du das Lied, das du gegrölt hast? Gut, Tochter, oder ich lass dich auf der Stelle einsperren. Bitte, Senior Soldat, wir haben wirklich nichts Böses getan. Verrate, wann und wo du das Lied gehört hast, sonst wirst du gefiert halt. Und dein Freund auch. Fass mich nicht an, du Vierfrucht, sonst werden wir dich unserem Freund Diabolo melden. Nein, nein, natürlich meint er nicht Diabolo, Senior General, er meint den Marquese von San Marco.